Jungs, Mädels und divers, was geht? Willkommen beim Kanal Komm Raus. Ich bin Marc, das ist Tobi und wir haben heute eine Übernachtung vor, 24 Stunden draußen zu sein. Hier hinter uns ist eine geile Weide. Wir werden kochen, wir werden Feuer machen, einfach eine gute Zeit haben. Seid mit dabei, Leute. Ihr seht, wie wir Spaß haben und habt dabei Spaß. Ciao, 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 ciao. Let's go! Komm raus aus dir, wir kommen raus. Komm, komm, wir kommen raus. Komm, komm, wir kommen raus. Komm, komm und rein in die Welt. Jetzt überqueren wir hier gerade die Weide. Dort hinten ist das Waldgebiet, zu dem wir wollen. Da ist ein sehr schöner Fluss. Da kann man gut Trinkwasser nehmen. Da bräuchte man auch keinen Wasserfilter für. Ich habe trotzdem einen Wasserfilter mitgebracht. In 3 Jahreszeiten Schlafsack, ein Messer dabei, eine Säge, auch ein Feuerstahl. Und ich möchte euch das gerne nachher einfach mal zeigen. Heute Abend soll es auch regnen. Das bedeutet, kriegen wir denn unser Tarp auch wirklich so regenfest, dass wir nicht nass werden? Werden wir denn Feuer anbekommen? Gibt es genügend Holz, was trocken genug ist, damit wir Feuer anbekommen können? Tobi hat heute auch das erste Mal ein Beil dabei. Wir wollen auch mal Holz spalten. Und ich zeige euch mal die Weidenlandschaft. Sehr, sehr schön. Der Vorteil dieser Gegend ist, links von uns befindet sich ein Fluss und rechts von uns Seen. Das heißt, hier fahren keine Autos durch und man hat hier auch keinen Landstraßenverkehr. Das heißt, es ist richtig ruhig und das macht diesen Ort, finde ich, auch nochmal besonders. Also das Wald gehört jemandem, den ich kenne, und wir haben nach Erlaubnis gefragt. Das heißt, wir dürfen heute Abend hier auch Feuer machen. Auch noch ein guter Tipp, das in die Tasche zu stecken. Dann trocknet die während des Wanderns. Das heißt, den Punkt muss Da kann ich endlich mal heute auch mal meinen SE4 ausprobieren. Ich habe vorhin schon zu Tobi gesagt, es lag die ganze Zeit im Schrank und jetzt ist es endlich mal soweit. Ich kann es probieren, das ist ein Messer. Für die Leute, die es nicht kennen. Zusätzlich haben wir auch noch einen Telegram-Channel, Outdoor Deutschland nennt er sich. Da könnt ihr gerne mal raufgehen, wenn ihr Tipps braucht für Outdoor-Zubehör. Link ist auch in der Videobeschreibung. Das Seebett ist da vorne und hier haben auch wieder die Biber zugeschlagen. Hier vorne, super gutes Sumpfgebiet, bindet total viel CO2. Ist auf jeden Fall unbedingt zu erhalten. Stay hydrated. Hier habe ich mir sogar einen Luxusartikel mitgenommen. Ein Sitzkissen, darauf sitze ich gerne im Schneidersitz. Gut für die Wirbelsäule, ein bisschen Komfort. Top. Richtig viel Schrott. Sieht aus wie Eisenbahnschrott. Ich freue mich gerade voll. Da vorne ist der Bach, den wir gesucht haben. Es ist wirklich ein sehr, sehr klarer Bach. Schön, Alter. Vorne ist die Brücke zum Überqueren. Und da gehen wir jetzt gleich mal rüber. Laufen wir über die Brücke rüber. Und jetzt haben wir die Möglichkeit, hier am See uns was zu suchen. Es gibt nämlich einmal hier bei dem See was. Und hier vorne wird auch gleich nochmal ein See kommen. So, jetzt sind wir gerade auf dem Weg, auf der Suche nach einer geeigneten Stelle, um zu übernachten für heute Abend. Und das ist ganz interessant, weil ich war ungefähr um die gleiche Zeit letztes Jahr hier, da war alles zugeschneit. Und das war ein ganz besonderes Feeling, weil ich da das erste Mal bei minus 15 Grad draußen geschlafen habe. Ganz cool, irgendwie jetzt an den Ort hier wieder zurückzukehren. Hier ist ein Blitz eingeschlagen. Tatsächlich da oben sieht man auch noch mal das Schwarze. Der ist hier fast so hoch wie ich. Das war bestimmt extrem laut, als der abgebrochen ist. Ich habe tatsächlich noch mal unsere alte Stelle gefunden, wo wir das letzte Jahr gepennt haben. Hier liegt immer noch das Holz. Ach, voll cool. Ich habe mich gerade voll gefreut. Ich habe die Stelle gefunden. Ach, nice. Super. Wir haben jetzt hier unseren Bereich gefunden. Hier einmal die Birke als Hauptträger. Tobi kann da bei dem Baum vielleicht seine Hängematte abspannen. Ich nehme das hier bei der Kiefer. Und dann spannen wir jetzt hier gleich die Ridgeline. Zuallererst, wenn ihr in der Natur ankommt, erstmal Lageraufbau. Das ist das Wichtigste. Wir haben es jetzt 15 Uhr. In ungefähr 2 Stunden geht die Sonne unter. Bis dahin sollte das Lager aufgebaut sein. Ich habe hier eine Öse. Das ist einmal ein Achterknoten. Und hier gehe ich mit dem Seil ein Stück durch. Und stecke hier einen Stock hinter. Genau. Zack, und wenn man es dann festzieht, ist das hier fest dran, ohne dass der Knoten sich löst. Ich habe mir hier einen 8 Meter Paracord vorgefertigt, was ich jetzt
zwischen dem Baum und diesem Baum abspannen werde. Werde ich hier einen 8er Knoten reinmachen. Das Gute ist, bei den Ästen, man sieht, hier wachsen keine Nadeln dran. Das heißt, die kann man getrost abmachen. Das sind nämlich alles tote Äste. Deswegen wird der Baum dadurch nicht beschädigt. Wir bringen das Paracord ungefähr auf Hüfthöhe an. Machen wir hier zwischen. Und dann hält das. So. Und wirfst eine Schlaufe. Dann nimmst du den hier. Und bildest praktisch so ein Ding. Das hier durchmachen. Und dann kannst du ziehen. Richtig ziehen, richtig ziehen, richtig ziehen. Geht nicht mehr? Ja, geht nicht mehr. So, und dann hältst du hier halt fest. Ja. Und dann machst du auch wieder ein Ohr. Ja. Und das Ohr wickelst du einmal hier rum. Und dann hier unten wieder durch. Und das ziehst du dann fest. Oh, habe ich jetzt nicht ganz... Ich muss es direkt festziehen, sonst löst sich das nicht. Aber guck mal, das ist trotzdem immer noch, Alter. Boing. Das, ja. Die Schlaufe. So, ich probiere jetzt mal den Prosig-Knoten aus. Hier oben an der Ridgeline befestigt. Man legt das hier so rüber. 1, 2, 3 und vielleicht sogar auch noch mal ein 4. Mal. Dann hier unten durch. Hat er noch mal mehr Gripwirkung. Versucht man den hier schön auf der Ridgeline hinzulegen. Richtig schön festziehen. Kann den jetzt hier so bewegen, den Knoten. Aber so und so bleibt er fest. Cool. Das Ganze jetzt mal die Schlaufe hier befestigt. Zack. Und dann jetzt mache ich das Ganze auch noch auf der anderen Seite und dann kann das Tarp gespannt werden. Haben wir ein super gespanntes Tarp. Seid ihr auch so gespannt wie ich? Ja! Einmal hier. So. Hier aus diesem kleinen Stock, der sieht ganz gut aus, werde ich mir Heringe basteln. Bisschen nass, aber ist okay. So. Okay, aber egal. Also Hängematte funktioniert auch und die funktioniert auch. Das Einzige, was nicht funktioniert, ist die Plane. Aber das habe ich mir schon irgendwie so halb gedacht. Nicht, dass ich so viel nicht habe. Super. Perfekt. Das sind die Bodenplanen für die Isomatte. So, dann packe ich jetzt hier schon mal die Isomatten aus. So. Bei Bäumen einfach so einen dicken Ast, Ja. wie du den halt auch bombenfest machst, dass du dich da auch rannehmen kannst. Weißt du? Hier drin ist mein Schlafsack. Der Carinthia Defense 4 in der L-Version. 3 Jahreszeiten Schlafsack, Packsack, komprimiert. Passt super gut in den Rucksack rein. Das sind 2 Isomatten, die sind zum Teil mit Luft und zum Teil mit Schaumstoff. Das bietet nochmal ein bisschen mehr Schlafkomfort. Der Schaumstoff, der breitet sich selbstständig aus. Und nachher mache ich dann hier noch mit dem Pumpsack ein bisschen Luft rein. Warum Pumpsack? Die Isomatte so aufpustet, besteht die Gefahr, dass Feuchtigkeit in die Isomatte eindringt und auf Dauer dort Schimmel entstehen kann. Daher ist ein Pumpsack ideal dafür. Den packe ich noch nicht ganz aus, aber den werde ich schon mal so ein bisschen öffnen, dass der schon mal ein bisschen Zeit hat, sich auch auszuweiten. Das ist ein Polyester-Schlafsack, bietet den Vorteil, ist er nass, hat er trotzdem eine isolierende Eigenschaft. Defense 4 an die Seite, Pumpsack an die Seite, sind wir schon mal ein ganzes Stück weiter. Was schon machen. Ich habe mir hier gefriergetrocknete Sachen mitgebracht, die ich einfach nur mit Wasser aufgießen muss. Die sind super leicht. Einmal Veggie Wok and Noodles, marokkanische Linsen und morgen zum Frühstück Rice Pudding and Berries. Darauf bin ich besonders gespannt. Und ja. So, jetzt gehe ich mal runter zum Wasser und hole ein bisschen Wasser mit dem Wasserfilter. So. Zack. Dann ganz langsam drücken. Das geht relativ schwer. Super gefiltertes, klares Wasser. Da
Das ist ein sogenannter Gaskocher. So, zack. Dann hier raufgeschraubt. Marokkanische Linsentopf. Ich brauche dafür 300 Milliliter. So vielleicht. Wie man das auch mit dem Messer spalten kann. Das ist auch mein erster Versuch überhaupt in meinem ganzen Leben. Naja. So, aber gut funktioniert auf jeden Fall mit dem Messer. Da ist es schon fertig. Super. Dann machen wir das zu. Dann kann man das 10 Minuten stehen lassen, ähnlich wie so eine Terrine. Genau. Zack. Aber ich frage mich, warum das nur hier in diesem Bereich liegt. Jetzt hätte das jemand abgeladen. So, der ist hier auch runtergekommen. Der hat sowieso keine Überlebenschance mehr. So. Zack. Das ist nass. Das hier sieht ganz gut aus. Scheint auch erst vor kurzem runtergekommen zu sein. Ah, hier. Ein paar alte Flaschen liegen hier. Zivilisationsmüll. Sieht aus wie so eine alte DDR-Flasche. Aber kein Etikett mehr drauf. Die scheinen wirklich schon ziemlich alt zu sein. Eine alte Creme oder so. Oder was? Leute, nehmt euer Müll mit. Wir haben auch noch gute Sachen. Hier haben wir jetzt noch ein bisschen trockeneres Holz, glaube ich. Ja, ich merke schon beim... Ja. Wo man wirklich sagen kann, da kann man erstmal das Feuer mit anbekommen. Ja, die sind super. Sowas brauchen wir. Das sind hier die besonderen Teile. Die werden nachher den Unterschied machen. So. Hier. Nur ganz leicht feucht. Egal. Ja. Ja, super, ey, cool. Danke dir. Wie ein Vogel ist stabil, Alter. Ja. Wir zeigen euch jetzt mal, wie man mit Birkenrinne Feuer macht. Als erstes werden wir die Birkenrinne ein bisschen aufrühren. So. Oh, das sieht schon gut aus. Hier, dieser Staub, den brauchen wir. Hier den Feuerstahl, Magnesium dazugeben werde, dann verstärkt es die Brennwirkung. Nee. Muss man noch mal wiederholen, den Vorgang. So, jetzt kannst du was werden. Mhm. Ja. Der Wind, scheiße. Probieren wir es gleich nochmal.
Was wir hier noch haben, ist ja unsere Schafswolle. Dicker, gleich brennt. Die verdampft nur, wa? Und da sind wir natürlich dann nochmal an dem Punkt, dass man dann auch das wieder ausgeht. Genau, dass es ausgehen kann und dass man dann immer darauf achten muss, gerade am Anfang, dass das Feuer am Leben gehalten wird. Ich habe hier so einen gefriergetrockneten Apfel. Ich zeige euch den einmal. So sieht der aus. Ein bisschen so wie ein, ja, so ein kleiner Rock. Ja, schmeckt echt lecker. Das brennt mittlerweile richtig gut. Tobis Dose ist gerade reingefallen. So, wir haben hier noch ein bisschen Brot, Mozzarella. Es wird das Brot gebrochen. Zack. Das ist La Baguette. So, hier. Lecker Mozzarella. Schön rein. Lecker? Köstlich. Wenn die Süßkartoffeldiger. Ja, Mann. Erstmal diesen leckeren Baguette. Leckeren Baguette mit Mozzi. Gegessen, super lecker. So, ich weiß nicht, ob man es sehen kann. Jetzt wird hier einmal mit dem Pumpsack, wie beschrieben, die Isomatte aufgepumpt. Habe ich hier einen Schnotter oder so? Glaube nicht. Da braucht kein Taschentuch. So, liebe Leute, ihr habt ja gesehen, das war jetzt heute kein Hoteltrip gewesen, sondern man musste sich natürlich auch ein bisschen anstrengen. Ne? Raus aus der Komfortzone ist ja hier die Devise gewesen. Wir haben ein bisschen was abgerissen an Kilometer, haben uns hier einen schönen Tarp gebaut, eine schöne Unterkunft. Tobi zieht sich jetzt gerade noch seine dicken Klamotten an. Das Feuer war auch schön angenehm gewesen, haben super gegessen. Also das kann ich euch auf jeden Fall auch empfehlen. Nimmt richtiges Essen mit und bratet es euch oder legt das ins Feuer oder je nachdem wie nennt man das, wenn man das ins Feuer packt? Backen. Backt euch das. Backt euch das im Feuer, das ist also gerade mit dieser Feuerkruste, ne? Also mit dieser Kohlekruste, die da drum ist, hat das einen ganz besonderen Flavor und reinigt vor allem auch den Magen, ist Aktivkohle, genau das gleiche wird auch verwendet, um das Wasser zu filtern. Das kann man auch zum Zähneputzen verwenden und genauso gut tut das auch im Magen. Jungs, Mädels und divers, es war eine schöne Zeit. Ich würde sagen, wir sehen uns morgen. Guten Morgen, meine kleinen Süßen. Hi. Wir haben tatsächlich ganz gut geschlafen. Ich hatte immer mal wieder das Gefühl gehabt, aufzuwachen und wach zu liegen, aber Tobi meinte zu mir, ich habe sehr, sehr fest geschlafen und ich habe auch von Tobi gemerkt, dass er sehr fest geschlafen hat. Wie ihr hört, es regnet und jetzt müssen wir alle unsere Sachen hier unterm Tarp zusammenpacken. Hierauf habe ich mich jetzt schon besonders gefreut. Rice Pudding and Berries, das habe ich so auch noch nicht ausprobiert. Das werde ich mir jetzt gleich zum Frühstück machen. Schöne, leckere, süße Pudding-Mahlzeit. Das ist schon gekocht. Dann geht's gleich los. Thema. Das ist echt ganz lecker, muss ich sagen. Von der Konsistenz her ist es auch wirklich wie Pudding. Reispudding. Lecker. Top. Kann ich empfehlen auf jeden Fall. Das lösen wir jetzt hier wieder ganz einfach. Zack, das ziehen wir lang, machen den Stock weg. Ziehen ja immer dran. Und schon ist das ganze Tarp gelöst. Zack, zack. Und der Knoten auch. So, Freunde, jetzt haben wir es geschafft. Wir haben alles soweit eingepackt, gehen jetzt los. Und ich habe euch in den letzten Videos schon immer ein bisschen gezeigt, wie man einen Rucksack aufsetzt, mal mehr, mal weniger gut. Ich habe jetzt eine neue Technik herausgefunden, die will ich euch jetzt einfach mal zeigen. Und dann könnt ihr ja mal gucken, ob ihr die auch verwenden würdet.
Also, erstmal kniet man sich hin, nimmt den Rucksack hier so auf die Schulter. Warum ich das mache ist, man soll nämlich den Rucksack nicht nach oben schwingen mit diesen Sachen hier, weil das nämlich dann schnell abreißen kann. Und wenn das abreißt, dann ist euer Rucksack kaputt. Wenn das abreißt, ist es nicht so schlimm. Bedeutet, einmal hier, man nimmt hier die Schlaufe, nimmt hier den Henkel und schmeißt den Rucksack dann rum, hält nochmal am anderen Henkel fest und legt dann das Gewicht auf beide rauf. Nächste Situation. Um das Gewicht ja dann mehr auf der Hüfte zu verteilen, werden die Riemen richtig festgezogen. Dann wird der untere Hüftgurt geschlossen, auch nochmal festgemacht. Und dann kann man hier an der Seite die Riemen wieder ein bisschen lockerer machen. Das Gewicht geht nach hinten, drückt sich auf die Hüfte und entlastet die Schulter. Perfekt. Jetzt wieder auf dem Rückweg hier auf der Weide, ist ziemlich windig, leicht regnerisch. Wir haben beide unsere lange Unterwäsche angelassen, weil wir wussten, dass es heute wieder nach Hause geht. Wenn wir jetzt noch weiter gewandert wären, hätten wir die natürlich ausgezogen. Somit ist es jetzt ziemlich warm. Daher immer noch mal der Tipp, weniger Sachen anziehen, dass es so leicht fröstlich ist. Hi. Na, alles klar? Hey, ist auch ein ganz kleines dabei. Die folgen uns hier bis zum Auto. Die haben anscheinend großen Hunger. Wir haben nichts für euch. Leider nichts da. So, liebe Leute, wir haben es geschafft. Haben auf jeden Fall die Nacht überlebt. Es war wirklich wieder mal sehr, sehr gut. 100%ige Weitermachempfehlung auch für euch wieder. Bleibt auf jeden Fall weiter dem Kanal treu, abonniert, aktiviert und pusht den Kanal mit Kommentaren. Wir freuen uns über jeden Einzelnen, der am Start ist. Ich hoffe, ihr habt eine gute Zeit und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ciao, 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 ciao.